Einführung. Ein Hadith des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, zu finden in Jami at-Tirmidhi, Nummer 3235, enthält ein umfassendes und allumfassendes Bittgebet des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm. Wenn es befolgt wird, wird es einem Muslim helfen, einen edlen Charakter zu erlangen. Gemäß dem Hadith in Jami at-Tirmidhi, Nummer 2003, hat der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, darauf hingewiesen, dass das Schwerste auf der Waage des jüngsten Gerichts ein edler Charakter sein wird. Dies ist eine der Eigenschaften des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, die Allah, der Erhabene, in Kapitel 68 Al-Kalam, Vers 4 des heiligen Koran lobt. Und tatsächlich besitzen sie eine große moralische Persönlichkeit. Daher ist es die Pflicht aller Muslime, sich die Lehren des heiligen Koran und die Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, anzueignen und danach zu handeln, um einen edlen Charakter zu erlangen. Großes Flehen. 2 Hälften des Islam. Der erste Teil des Bittgebets ist eine Bitte an Allah, den Erhabenen, einem die Fähigkeit zu geben, alle guten Taten zu vollbringen und alle Sünden aufzugeben. Dies ist eine allumfassende Aussage, da diese beiden als 2 Hälften des Islam betrachtet werden können. Wem dies gewährt wird, wird durch die Gnade Allahs des Erhabenen in dieser und der nächsten Welt Erfolg haben. Als erstes ist zu beachten, dass der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, den Muslimen beibringt, wie wichtig es ist zu verstehen, dass Inspiration, Wissen, Kraft und Gelegenheit, rechtschaffene Taten zu vollbringen und sich von Sünden fernzuhalten, allesamt von Allah, dem Erhabenen, kommen. Dieses Verständnis wird einen Muslim von Stolz fernhalten, denn ein Atom davon reicht aus, um einen in die Hölle zu bringen. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Sahih Muslim Nummer 266 zu finden ist. Die in diesem Bittgebet erwähnten guten Taten umfassen alle Handlungen, die Allah, dem Erhabenen, gefallen und die einen der Gnade Allahs des Erhabenen näher bringen. Dazu gehören die obligatorischen Handlungen wie das obligatorische Gebet, die Traditionen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, und andere empfohlene Handlungen. Unter dem Verzicht auf Sünden versteht man alle Handlungen, die Allah, der Erhabene, verabscheut und die einen von seiner Barmherzigkeit entfernen. Dazu gehören sowohl große Sünden, die durch aufrichtige Reue vergeben werden, als auch kleinere Sünden, die durch rechtschaffene Taten getilgt werden können. Kapitel 4 An-Nisa, Vers 31. Wenn ihr die großen Sünden vermeidet, die euch verboten sind, werden wir euch eure kleineren Sünden nehmen und euch einen ehrenvollen Eintritt ins Paradies gewähren. Man kann davon ausgehen, dass dieses Bittgebet die aufrichtige Absicht beinhaltet, Allah, den Erhabenen, durch seine Taten zufriedenzustellen, sei es durch rechtschaffene Taten oder das Unterlassen von Sünden, da Taten nur dann einen Wert haben, wenn sie mit guter Absicht getan werden. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Sahih Bukhari Nummer 1 zu finden ist. Die Armen aufrichtig lieben. Das nächste, was in diesem großen Bittgebet erwähnt wird, ist die Fähigkeit, die Armen um Allahs des Erhabenen Willen zu lieben. Die Armen zu lieben ist ein hervorragendes Zeichen der Aufrichtigkeit. Denn eine Person erwartet von einem Armen nicht, dass er ihr etwas für seine Hilfe gibt, da er arm ist. Wer den Armen also mit allen ihm zur Verfügung stehenden Mitteln hilft, ist der Aufrichtigkeit näher, er handelt um Allahs des Erhabenen Willen, als diejenigen, die den Armen nicht helfen. Tatsächlich ist Liebe ein Gefühl, das nur sehr schwer zu kontrollieren ist. Wer sie also beherrscht und die Dinge liebt, die Allah, der Erhabene, liebt, wie die Armen, hat einen starken Glauben erlangt. Tatsächlich ist die Liebe um Allahs, des Erhabenen, ein Aspekt der Vervollkommnung des eigenen Glaubens, gemäß einem Hadith in Sunan Abu Dawud, Nummer 4681. Tatsächlich hat der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in einem Hadith in Jami at-Tirmidhi, Nummer 2352 darauf hingewiesen, dass die Liebe zu den Armen und die Nähe zu ihnen dazu führen, dass man am Tag des jüngsten Gerichts Allah, dem Erhabenen, näher kommt. Ihr hoher Status bei Allah, dem Erhabenen,
wird in einem anderen Hadith in Sahih Bukhari Nummer 5196 erwähnt. Darin wird darauf hingewiesen, dass die Mehrheit der Bewohner des Paradieses arm sind. Und sie werden das Paradies 500 Jahre vor den Reichen betreten, gemäß einem Hadith in Sunan ibn Majah Nummer 4122. Der zuvor zitierte Hadith erwähnt auch die Bitte des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, unter den Armen zu leben, zu sterben und wieder aufzuerstehen. Wer also die Armen wirklich liebt, folgt den Fußstapfen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm. Kapitel 76 Al-Insan, Verse 8-9. Bedürftigen, den Waisen und den Gefangenen trotz ihrer Liebe Nahrung. Sie sagen, wir geben euch nur für Allahs Angesicht zu essen. Wir erwarten von euch weder Belohnung noch Dankbarkeit. Tatsächlich hat der heilige Prophet Mohammed die Armen immer begleitet und sich bemüht, ihre Bedürfnisse zu erfüllen. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Sunan an-Nasai Nummer 1415 zu finden ist. Es ist wichtig zu beachten, dass diese Liebe durch Taten und nicht nur durch Worte zum Ausdruck kommen muss. Ein Muslim sollte ihnen auf jede erdenkliche Weise helfen, beispielsweise durch finanzielle und emotionale Unterstützung. Die Liebe zu den Armen kann auch Arroganz beseitigen, da arrogante Menschen es nicht mögen, mit den Armen zu verkehren. Dies war die Haltung einiger Nicht-Muslime in Mekka, die die Armen nicht mochten. Kapitel 43 Az-Zukruf, Vers 31. Und sie sagten, warum wurde dieser Koran nicht zu einem großen Mann aus einer der beiden Städte herabgesandt? Der Umgang mit den Armen und Bedürftigen inspiriert die Menschen dazu, für das dankbar zu sein, was sie besitzen. Tatsächlich riet der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in einem Hadith in Jami at-Tirmidhi, Nummer 2513, dass man Menschen beobachten sollte, die weniger weltliche Dinge besitzen als man selbst. Diejenigen zu beobachten, die mehr besitzen, kann einen dazu verleiten, undankbar für das zu werden, was man besitzt. Dies kann zu anderen schlechten Eigenschaften führen, wie Eifersucht und übermäßiger Liebe zur materiellen Welt, die einen achtlos macht, wenn es darum geht, sich auf das Jenseits vorzubereiten. Kapitel 20 Taha, Vers 131. Und richte deine Augen nicht auf das, womit wir einigen von ihnen Freude bereitet haben, auf den Glanz des diesseitigen Lebens, mit dem wir sie prüfen. Und die Versorgung deines Herrn ist besser und dauerhafter. Aus diesem Grund riet der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, seiner Frau, der Mutter der Gläubigen, Aisha, möge Allah mit ihr zufrieden sein, in einem Hadith in Jami at-Tirmidhi, Nummer 1780, sich auf die minimalen Vorräte dieser Welt zu beschränken, um ihre Bedürfnisse und Pflichten zu erfüllen und die Zusammenkünfte der Reichen zu meiden. Es ist wichtig zu beachten, dass der wirklich arme Mensch derjenige ist, der sich in einem Zustand der Armut und Bedürftigkeit gegenüber Allah, dem Erhabenen, befindet, weil er durch die Liebe und Furcht vor Allah, dem Erhabenen, demütig geworden ist. Sie brauchen nur Allah, den Erhabenen, was sie bedürftig macht. Und sie sind sorglos, wenn es um die Welt geht, also sind sie in dieser Hinsicht reich, auch wenn sie finanziell arm sein könnten. Die Vergebung und Barmherzigkeit Allahs, des Erhabenen. Der nächste Aspekt dieser großen Bitte ist die Bitte um Vergebung und Barmherzigkeit Allahs, des Erhabenen. Diese beiden Elemente enthalten alles, was in beiden Welten gut ist. Tatsächlich kann man seine Sünden nicht ohne Vergebung tilgen. Und man kann keine guten Taten vollbringen ohne die Barmherzigkeit Allahs, des Erhabenen, in Form von Inspiration, Wissen, Kraft und der Möglichkeit, eine gute Tat zu vollbringen. In der nächsten Welt kann man der Hölle nicht ohne die Vergebung Allahs, des Erhabenen, entkommen, noch kann man das Paradies ohne seine Barmherzigkeit betreten. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Sahih Bukhari Nummer 5673 zu finden ist. Irrungen und Wirrungen. Der nächste Aspekt, der in diesem großen Bittgebet erwähnt wird, ist die Suche nach Zuflucht vor Prüfungen und Drangsal bei Allah, dem Erhabenen. Ein Muslim sollte Schutz vor Prüfungen wünschen, insbesondere vor solchen, die den eigenen Glauben beeinträchtigen können, selbst wenn dies den Wunsch nach dem Tod bedeutet. Diese Welt zu verlassen, bevor man im Glauben geprüft wird, ist ein großer Segen, und die Hadithe, die Zuflucht vor Prüfungen suchen,
weisen hauptsächlich auf diese Art von Prüfungen hin. Beispielsweise rät ein Hadith in Jami at-Tirmidhi Nummer 3604 Muslimen bei Allah, dem Erhabenen, Zuflucht vor den Prüfungen von Leben und Tod zu suchen. Die Prüfungen des Lebens weisen vor allem auf Dinge hin, die den Glauben eines Menschen beeinträchtigen können, wie Unglaube, böse Neuerungen und das Beharren auf Sünden. All dies kann passieren, wenn man den Exzessen dieser materiellen Welt nachjagt. Tatsächlich warnt ein Hadith in Jami at-Tirmidhi Nummer 2376 davor, dass die Liebe zu Ruhm und Reichtum den Glauben eines Menschen mehr zerstört, als die Zerstörung, die zwei hungrige Wölfe anrichten, die in eine Schafherde freigelassen werden. Zu den Prüfungen des Todes gehören der Verlust des Glaubens im Augenblick des Todes und die Prüfungen des Grabes. Tatsächlich wird die Prüfung des Grabes gemäß einem Hadith in Sunan an-Nasai Nummer 2064 genauso schwer sein wie die Prüfung des Antichristen. Es ist wichtig zu beachten, dass es gemäß dem Hadith in Sunan ibn Majah Nummer 4077 keine größere Prüfung gibt, der sich ein Mensch in dieser Welt stellen muss als der Prüfung des Antichristen. Der heilige Koran und die Hadithe des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, haben deutlich gemacht, dass das Streben nach Luxus der materiellen Welt eine große Prüfung ist, die den Glauben eines Menschen zerstören kann. Zum Beispiel warnte der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in einem Hadith in Sahih Bukhari Nummer 3158, dass er fürchte, dass die Muslime so sehr um weltlichen Luxus konkurrieren würden, dass sie dadurch zerstört würden. Er fügte hinzu, dass dies die Hauptursache für die Zerstörung der Nationen der Vergangenheit gewesen sei. Tatsächlich warnte der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in einem Hadith in Jami at-Tirmidhi Nummer 2336 klar, dass jede Nation einer großen Prüfung gegenüberstehe und dass die größte Prüfung und Bewährungsprobe für diese Nation der Reichtum sei. In Wirklichkeit weist der heilige Koran darauf hin, dass jeder Mensch eine Prüfung für einen anderen Menschen ist. Kapitel 25 Al-Furqan, Vers 20. Und wir haben einige von euch als Prüfung für andere gemacht. Werdet ihr Geduld haben? So sind zum Beispiel die Reichen eine Prüfung für die Armen und die Nicht-Muslime eine Prüfung für einen Muslim. Ein anderer Vers zeigt, dass alles, was die Menschen für gut oder schlecht halten, Prüfungen und Tests für sie sind. Kapitel 21 Al-Anbiya, Vers 35. Und wir prüfen euch mit Bösem und mit Gutem. Und zu uns werdet ihr zurückgebracht. Das bedeutet, dass gute Zeiten und Schwierigkeiten eine Prüfung für einen Muslim sind. Gute Zeiten sind eine Prüfung, die Dankbarkeit erfordert, und Schwierigkeiten sind eine Prüfung, die Geduld erfordert. Laut einem Hadith in Jami at-Tirmidhi Nummer 2464 ist es einfacher, in Schwierigkeiten geduldig zu sein, als in leichten Zeiten dankbar zu sein. Es ist wichtig zu beachten, dass dies nicht bedeutet, dass ein Muslim die Dinge, die eine Prüfung für ihn sein können, wie B. Reichtum vollständig aufgeben sollte. Es bedeutet, dass ein Muslim stattdessen das nehmen sollte, was er von dieser Welt braucht, um seine Bedürfnisse und Pflichten gemäß den Lehren des Islam zu erfüllen. In Bezug auf die Menschen sollte man seine Pflichten ihnen gegenüber gemäß den Lehren des Islam erfüllen und der Freude Allahs des Erhabenen Vorrang vor der Freude der Menschen einräumen. Die Menschen werden einen Muslim nicht beschützen, wenn der Muslim handelt, um die Menschen zu erfreuen, während er Allah, dem Erhabenen, ungehorsam ist. Aber Allah, der Erhabene, wird einen Muslim vor den negativen Auswirkungen der Menschen schützen, solange der Muslim Allah, dem Erhabenen, gehorcht, selbst wenn dieser Schutz für sie nicht offensichtlich ist. Liebe. Die nächsten Dinge, die in diesem großen Bittgebet erwähnt werden, sind die Liebe zu Allah, dem Erhabenen, die Liebe zu denen, die Allah, den Erhabenen, aufrichtig lieben, und die Liebe zu den guten Taten, die einen der Liebe zu Allah, dem Erhabenen, näher bringen. Dieser Aspekt des Bittgebetes umfasst alle Dinge, die in beiden Welten gut und nützlich sind. Nur wenn die aufrichtige Liebe zu Allah, dem Erhabenen, im Herzen eines Menschen verankert ist, wird sie ihn dazu bringen, die rechtschaffenen Taten zu vollbringen, die Allah, dem Erhabenen, lieb sind. Derjenige, der Allah, den Erhabenen, liebt, wird die Dinge lieben, die Allah, der Erhabene, in Bezug auf Worte und Taten liebt.
Diese Liebe wird einen dazu inspirieren, Sünden zu vermeiden, da es der aufrichtigen Liebe zu Allah, dem Erhabenen, widerspricht, ihn zu verärgern. Die Liebe zu Allah, dem Erhabenen, kann in zwei Aspekte unterteilt werden. Die erste Art ist für alle Muslime obligatorisch. Dazu gehört, zu lieben und diese Liebe durch Taten zu beweisen, indem man die Pflichten erfüllt, die Allah, der Erhabene, liebt. Dazu gehört, alle Taten, die Allah, der Erhabene, hasst, nämlich Sünden, abzulehnen und zu unterlassen. Wenn man sich also nicht daran hält, zeigt dies, dass die Liebe zu Allah, dem Erhabenen, mangelhaft ist. Um diese Liebe zu korrigieren, muss man aufrichtig bereuen und danach streben, diese beiden wichtigen Aspekte zu erfüllen, damit man seine Liebe zu Allah, dem Erhabenen, vervollkommnen kann. Der zweite Aspekt der Liebe zu Allah, dem Erhabenen, besteht darin, freiwillig rechtschaffene Taten zum Wohlgefallen Allahs, des Erhabenen, zu vollbringen. Die Erfüllung der Pflichten, das Vermeiden von Sünden und das freiwillige Vollbringen rechtschaffener Taten führen dazu, die Liebe Allahs, des Erhabenen, zu erlangen. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Sahih Bukhari Nummer 6502 zu finden ist. Allah, den Erhabenen, zu lieben, beinhaltet, mit dem Beschluss Allahs, des Erhabenen, zufrieden zu sein, da man weiß, dass dieser von demjenigen gewählt wurde, den man liebt, nämlich von Allah, dem Erhabenen. Darüber hinaus wird in der großen Bitte erwähnt, dass man diejenigen lieben soll, die Allah, den Erhabenen, lieben. Die Vollkommenheit der Liebe besteht darin, diejenigen zu lieben, die Allah, den Erhabenen, lieben, und diejenigen nicht zu mögen, die Allah, den Erhabenen, nicht mögen. Oltre 400 E-Book, Audiolibri, infografische Podcast e-Blog gratuiti disponibili sul nostro sito web www.shakepot.com